bewegen. Ja. Jetzt haben wir noch die Y-Achse. Also ein Schnellfoto oder eben von Hand oder der Welt. Die Achse ist jetzt da. Oder eben von Hand. Okay, noch. Tisch kann man von Hand kurbeln einfach. Ja. Kann man dort, oder? Also der Rundtisch. Ah, der rote ist? Ja. Ja, kann man dort.